Hallo und herzlich willkommen auf dem YouTube-Kanal von XCNAV, the Smart Solution. Heute mit unserem ersten XCSOR-Tutorial. Ich werde euch zeigen, wie man das praktische, aber versteckte Quick-Menü auch auf Endgeräten ohne Hardware-Tastatur zugänglich machen kann. Somit hast du mit nur einer Fingerbewegung Zugriff auf viele verschiedene Menüpunkte, die normalerweise ein umständliches Scrollen und Tippen durch die Menüstruktur von XCSOR erfordert. Diese versteckte Funktion machen wir uns natürlich bei unserem XCNAV Edition 21, dem smarten Flugcomputer, zunutze. Sie funktioniert aber auch bei allen anderen Handys, Tablets, Kobus oder dem OpenVario. Um also dieses Quick-Menü, das User von XCSOR auf Windows-Geräten übrigens mit der Taste F1 aufrufen können, auch auf Smartphone und Tablets mit Touchscreen-Eingabe verfügbar zu machen, benötigen wir zuallererst einen Rechner. Ich benutze hierzu meinen Windows 10 Rechner mit dem bordeigenen Windows Editor. Der ist folgendermaßen zu finden über das Windows-Menü im Windows-System-Ordner Windows-Zubehör und hier ist der Editor. Über die XCI-File, die ich jetzt erstelle, sage ich dem Programm, wie wir dieses Quick-Menü aufrufen wollen. Dazu tippe ich folgende Programmzeilen ein. Wir definieren den Mode, in dem wir das Quick-Menü aufrufen. In diesem Fall Default, das sind die normalen Kartenseiten bei XCSOR. Wir definieren die Art des Aufrufes, das passiert bei uns über eine Geste auf dem Bildschirm, auf dem Touchscreen. Wir definieren nun, wie die Geste auszusehen hat, und zwar folgendermaßen: Wir bewegen den Finger nach oben, up, left, down, right. Das heißt, wir zeichnen auf dem Bildschirm quasi ein Quadrat, angefangen in der rechten unteren Ecke. Nun sagen wir XCSOR noch, was wir mit dieser Geste bewirken wollen. Und zwar wollen wir das Quick-Menü öffnen. Bitte achtet bei der Eingabe auf die Groß- und Kleinschreibung. Ich werde in der Videobeschreibung diese Zeilen auch nochmal einfügen, sodass ihr ganz einfach über Copy und Paste euren XCI-Eintrag machen könnt. So, wir müssen diese XCI-Datei jetzt noch speichern. Das passiert unter Speichern unter. Und ihr seht, Windows möchte das gerade geschriebene als Textdatei abspeichern. Wir brauchen das aber als XCI-Datei, deshalb gehen wir folgendermaßen vor. Wir wählen beim Dateityp alle Dateien aus, benennen unsere gerade erstellte Datei, ich nenne sie mal quickmenü.xci. Wichtig ist .xci, dadurch erkennt XCSOR, dass das später eine Eingabeoption darstellt. Das speichern wir ab. Ich speichere es hier auf meinem Desktop ab und hier ist jetzt die XCI-Datei Quick-Menü, die wir gerade erstellt haben, und die müssen wir jetzt noch auf unser Telefon, auf unseren Kobo, auf unser OpenVario übertragen. Ich benutze dazu die Google eigene Cloud und speichere sie dort ab und lade sie auf mein Telefon runter.
Okay, kommen wir also zur nötigen Aktion auf dem Telefon. Wir haben uns die Quick-Menü-Datei bereits runtergeladen. Wie gesagt, bei mir funktioniert das über die Google Cloud, das heißt über Google Drive. Wenn ihr es über eure E-Mail-Funktion gemacht habt, dann müsst ihr das aus dem entsprechenden Ordner runterladen. Dazu rufe ich in meinem Fall Google Drive auf, suche die dort abgespeicherte Datei. Hier ist die Quick-Menü XCI. Halte sie lange, dann öffnen sich verschiedene Optionen. Ich nutze Verschieben. Suche mir den Xcesor Data Ordner, der befindet sich auf einem Android-Gerät im internen Speicher. Hier ist der Xcesor Data Ordner und hierher wird die Datei verschoben. Das war es auch schon von dieser Seite aus. Wir öffnen jetzt also Xcesor. Ich nutze hier die Simulator-Funktion und wir müssen diese Quick-Menü XCI-Datei noch einpflegen. Das passiert über Doppelklick. Wir öffnen das Menü, suchen Konfiguration, System, Aussehen, Sprache und Eingabe. Die dritte Reihe von oben sehen wir Ereignisse. Die klicken wir an und wählen uns die gerade abgespeicherte Datei Quick-Menü XCI auswählen, schließen. Und Änderungen der Konfiguration benötigen immer einen Neustart von Xcesor. Das muss hier manuell durchgeführt werden. Also beenden wir Xcesor und starten es erneut. Nutzen wieder die Simulator-Funktion und siehe da, das Menü ist jetzt aufrufbar über die von uns eingegebene Geste. Wir erinnern uns, up, left, down, right. Wir zeichnen also ein Quadrat und voilà. Hier sehen wir das Quick-Menü und dort sind jetzt verschiedene Optionen, verschiedene Aufgaben auf einem Bildschirm direkt abrufbar. Das funktioniert bisher nur über eine Hardware-Tastatur oder eben über einen Remote-Stick. Aus diesem Quick-Menü ganz einfach wieder über die Zurückfunktion unseres Smartphones in den normalen Modus. So, ich hoffe, ich konnte euch ein bisschen helfen. Wenn es euch gefallen hat, lasst ein Like oder ein Abo da oder am besten noch beides. Bis zum nächsten Mal. Ich bedanke mich.